Heraus in eure Schatten, Regewipfel, des alten, heiligen, dicht belaubten Heines, tret' ich noch jetzt mit schauderndem Gefühl, und es gefüllt sich nicht mein Geist hierher. Denn ach, mich trennt das Meer von den Geliebten, und an dem Ufer steh' ich lange Tage das Land der Griechen mit der Seele sucht. Weh dem, der fern von Eltern und Geschwistern ein einsam Leben führt, ihm zieht der Kram das nächste Glück vor seinen Lippen weg. Wie beschämt gestehe ich, dass ich dir mit stillem Widerwillen diene, Göttin, dir, meine Retterin. Mein Leben sollte zu freiem Dienste dir gewidmet sein, auch hab' ich stets auf dich gehofft, und hoffe noch jetzt auf dich. Ich, Diana, die du mich, Agamemnon's, des größten Königs verstoßene Tochter, in deinen heiligen, sanften Arm genommen. So gib auch mich, den meinen, endlich wieder, und rette mich. So be cholesterol war mir. So be